Hey, das Quietschen würde ich jederzeit erkennen. Kommt! Mo! Mo! Da drin ist irgendwas. Hey, das ist Mo und es geht ihm gut. Yeah! Mo! Hallo, Freunde. Wie du weggekommst. Mo macht das böse Schwimmer in Jagd. So Mo gemacht, dann sich versteckt im Landstück, so wie hier. Er meint den hohlen Baumstamm. Hohler Baumstamm, böser Schwimmer sieht Mo nicht und wird ganz wütend. Dann böser Schwimmer anhält und schnüffelt die Luft so. Böser Schwimmer vergisst Mo und schwimmt da lang. Was kann das nur sein? Das riecht wie... Das große Wasser. Der Schafzahnschwimmer ist nach Hause geschwommen. Ja, nach Hause. Ja! Ja, da ist es. Ja, das große Wasser. Oh ja, wir finden das große, große Wasser. Jetzt bist du endlich zu Hause. Tja, Mo. Dann wird es wohl Zeit, Abschied zu nehmen. Nein. Mo nicht Abschied nehmen. Nein, nein. Freunde bleiben bei Mo. Aber wir können nicht bei dir bleiben. Das große Wasser schmeckt Yucky. Ich meine für uns. Puh. Das grüne Zeug hier kann nicht einmal Spiky essen. Yucky hat recht, Mo. An so einem Ort können wir leider nicht leben. Dann geht Mo mit Freunden. Du weißt doch, dass das nicht geht, Mo. Du gehörst hierher. Außerdem bleiben wir beide für immer, Brüder. Ja, wir schlamm, Brüder. Little Frut, Moswasserfamilie. Ja, wir schlamm, Brüder. Mo jetzt nach Hause. Aber wie Freunde nach Hause. Wir müssen einen Weg zu den rauchenden Bergen finden. Ja, von da aus finden wir nach Hause. Augenblick, Mo fragt Wasserfamilie. Die alten Seere, schlau, die wissen Weg nach Hause für Landgärer. Was er jetzt tun tut. Du kennst ihn doch. Das, was er immer macht. Oh, verstehe. Hahaha, Mo senden Wassersignale. Seht doch, jetzt wir Wassersignale zurück. Die alten von Wasserfamilie Mo, den wie gesagt. Jetzt Freunde können auch nach Hause. Uuuhu! Nach Hause. Hey, ich glaube, die mögen mich. Little Frut, Little Frut. Bevor du nach Hause, wollen du sehen, wo Mo wohnt? Ja klar. Und ob... weiß ich dich. Wie geht's? Oh, gut. Liddyfoot! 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 Liddyfoot, ist alles in Ordnung mit dir? Keine Sorge, mir geht's gut. Es ist unglaublich, Freunde. So was Schönes hab ich noch nie zuvor gesehen. Du auch sehr schön, Liddyfoot. Und du machst Spaß. So wie du. Danke, Mo. Auf Wiedersehen, mein Freund. Wiedersehen, Freunde. Wir sehen uns wieder. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.